Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 komische Geräusche von sich gibt und die Knöpfe nicht mehr reagieren, ist das ein Zeichen für ein Problem, das nicht ignoriert werden sollte. Oftmals liegt es an einem defekten Schalter oder einer Blockade im Inneren des Gerätes. Wenn du die Reparatur hinauszögerst, kann das zu weiteren Schäden führen, die teurer zu beheben sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Schalter für die Knöpfe. Zuerst musst du die Thermomix TM31 sicher öffnen. Dazu drehst du das Gerät um und entfernst die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn alle Schrauben entfernt sind, kannst du vorsichtig das Gehäuse abheben. Jetzt siehst du die interne Baugruppe. Der Fehler liegt wahrscheinlich beim Knopfschalter, den du leicht finden kannst, indem du die Kabelverbindungen verfolgst. Trenne vorsichtig die Kabel, indem du die Zange benutzt, um die Stecker zu lösen. Sei vorsichtig, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Nachdem du den alten Schalter entfernt hast, setze den neuen Schalter an seiner Stelle ein und verbinde die Kabel wieder sicher. Achte darauf, dass alles fest sitzt, aber übertreibe es nicht, um die Verbindungen nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe die Thermomix TM31 und setze die Schrauben wieder ein. Überprüfe, ob das Gerät wieder funktioniert, indem du die Knöpfe testest, bevor du es endgültig wieder in Betrieb nimmst. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, die Thermomix regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass keine Lebensmittelreste in die Schalter gelangen. Vermeide es, zu viel Druck auf die Knöpfe auszuüben, und halte das Gerät fern von Feuchtigkeit. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.